Das hast du bestimmt noch nicht erlebt. Meine griechische Freundin schnarcht in 3 Stufen. Stufe 1 sieht so aus. Man nennt diese Stufe auch leichtes Röcheln. Stufe 2 sieht so aus. Man nennt diese Stufe auch mittelmäßiges Grunzen. Stufe 3 sieht so aus. Man nennt diese Stufe auch Ich erschreck mich und Wach auf Grunzen. Alles gut, Schatz. Nichts passiert. Kannst weiter schlafen.